Willkommen zu 3 Fragen zur Abnormal Sound Zone. Mit der lieben Johanna. Hi! Du warst ja letztes Jahr schon dabei. Genau. Was waren dort deine Aufgaben? Also ich habe beim Chor mitgesungen und ich war bei der Coffee Bar dabei. Wieso machst du das Ganze? Also, weil meine ganze Familie dabei ist und weil es für einen ganz guten Zweck ist. Was macht die Abnormal Sound Zone für dich aus? Also für mich macht die Abnormal Sound Zone aus, dass es gute Stimmung ist, dass es sehr familiär ist und dass die Musik einfach mega ist. Und ich würde euch empfehlen, vorbeizuschauen. Falls du jetzt Lust bekommen hast, vorbeizuschauen, am 11. und 12. Juli ist es soweit.